Mein ganzes Leben hatte ich denselben Traum. Ein Strand, Palmen im Morgenlicht, Wellen auf Sand. Ich weiß nicht, wie der Ort heißt und wo ich ihn finde. Nur, dass mein Schicksal jenseits der Gezeiten harrt. Das sind Tiere. Diese Bauern sollten sich die Finger lecken, denn sie schmecken den Reichtum zum allerletzten Mal. Nicht alle von uns wurden königlich geboren, Admiral. Ich wuchs auf als eins dieser Tiere. Kapitän, das merkt man. Die Schatzflotte ist Beweis des Genies unseres Kaisers. Du weißt so gut wie ich, der Kaiser ist ein verweichlichter alter Narr. Er sollte vorsichtiger mit seinem Besitz umgehen. Schiffe verschwinden. Schätze treffen auf einmal nicht mehr am Ziel ein. Gut, dass wir solche Tragödien verhindern. Glaub, was du willst. Jedes Mal, wenn der Junge den Mund öffnet, will ich ihm meine Faust hineinstopfen. Wie heißt du, Matrose? Ich bin Lao Chen. Ein Leben auf See gab mir den Fischgestank. Kein Schiff, das ich nicht kenne. Dann sag mir, was prophezeist du unserer prächtigen Schatzflotte? Die Flotte wird zum Ruhm segeln, ohne Zweifel. Aber Vorsicht vor dem Admiral. Ich bin bestimmt nicht der Einzige, der hier stinkt. Kapitän! Piratenschiffe lauern auf See. Lasst sie gehen. Vorerst. Sag das noch mal, wenn du Wracks vom Meeresgrund bergst. Was hält uns auf? Die Männer sind müde. Mit krummem Rücken kann man nicht arbeiten. Sie arbeiten, bis die Aufgabe erledigt ist. Krumme Rücken hin oder her. Können wir nicht einen Teil der Arbeit den neuen Matrosen geben? Diese Matrosen sind meine Sache. Sie sind keine Matrosen, Admiral. Man merkt doch, dass Sie noch nie auf einem Schiff gewesen sind. Das sind Söldner, Schurken. Sie sollten in ihrem eigenen Saft gekocht werden. Sei still! Es wäre klüger, wenn du nicht vergessen würdest, wer diese Flotte befehligt. Ist das... Das ist deine Sauerei, Huang. Also kümmer dich auch drum. Sie greifen die Flotte an. Wir müssen das Flaggschiff fertigstellen, bevor wir segeln können. Kapitän, noch mehr schlechte Nachrichten. Die Piraten haben unsere Docks im Westen erobert. Wir müssen etwas tun. Pass auf, wir spielen die chinesische Kampagne. Wer ist doch? 请下命令。 Pikenier, aha. Das sind meine Helden. Und hier doch, ein Flammenwerfer. So was hat's gegeben damals. Pass auf, die Burg haben wir da rum. 出发。 Pass auf, was haben wir da? Ein Dorf. Imperialer Schiffsbauer. Ja gut. Pass auf, meine Einheiten. 是的。 Setzen wir wie immer auf die Eins, gell? 遵命。 Du, wie viele hier doch? So, was geht da rum? Bogenschütze. Aha. Ja, Musketiere haben wir diesmal nicht, ha? 什么？ Okay, Mann. Was geht denn da? 好的。 Meine Münzquelle. Die Silbermine. Kriegen wir da Ressourcen nicht, gell? Werden wir gleich anfangen. Pass auf, kann ich da einfach umreiten, oder wie? Ein Tibet-Makak, was ist das? Der weiße Aff da, haben wir gleich. Der weiße Aff muss der schlagen. Jawohl. Mit dem Flammenwerfer gegen die Waffenschiff. Das is gemein. 出发。 Aber den Schatz hab ich. 是的，好的。 Ja, pass auf, Mann, wie schaut denn das da rum? Schwer bewacht. Bissje was, oder? 攻击。 Die Herrschaften, die mich vorstellen. Ich bin der Captain Huang. Eine unverschämte Sau. Wer schießt da? 是的，攻击。开战。 Wo ist der Knarre? Achso, warte mal, der Turm. 遵命。 Ja, der Knarre. Diese Sau. 请下命令。 Weiter, Mona, ans Werk. 是的。 Ein Dorf. Eine Kriegsakademie. Ein Konsulat, wie gehabt, gell? Reitwädel haben se. Eine Burg. Warte, gib her da. 准备好了。 Ja, Papa, gleich mal ein Konsulat. 建筑工。 Pass auf, da können wir gleich mal die Herrschaften da. Eine Flachlandburg. Wo mal? Die bringt der Rikscha vorbei, gell? Höchstpersönlich. Varan. Möchte wegschlachten? Himmlisches Feuer. Kritischer Treffer. Wir machen das. Der Captain persönlich. 遵命。出发。 Wir bilden zu viele Soldaten aus. Baue ein Dorf, um die steigende Zahl unterzubringen. Moment, nicht meckern. Dort ist ein Dorf. 建筑工。 Ein Dorf für den Dorfdeppen. Ja, pass auf. Die ausländischen Verbündeten. Indische Söldner, japanische Söldner, chinesische Söldner. Was ist da lieber? Ninjas? Eiserne Truppen. Ja, ich sag mal. Nimm das doch. Müssen wir ausprobieren. 准备好了。 So, meine Burg. Also, das drum. Warte mal da vorne her. 出发。 Verteidigung. 听下命令。 Pass auf, ich schlacht die Varane. Da kann ich Ziegen ausbilden. Aha. Proppe den Varan. Geht das? Die Stadtregierung. So, das haben wir abgeräumt. Wie schaut denn aus? Sind wir schon bereit? Zum Sturm auf die Burg. Ein Flammenwerfer. Machen wir einen zweiten, gell? Kanonen kriegen wir erst ab Nummer 3. Könnte dauern, aber dabei hab ich's, glaub ich, erobert. Die Söldnerkompanie. Kosten 400. Oh Gott. Was haben wir denn? 160. Die gönnen wir noch, die Bumm da. 是的。 是的。 Weiter gehen wir da. Bräuchte eine Kaserne. 建筑工。Ja, better, wenn die Pikeniere da sind. Dann bloß mal zum Angriff. So, wenn mer ein Kloster baue, krieg ich dann Shaolin-Mönche? Nee, gut. Banditen und Söldner. 是的，出发。 Er hat gemeint, grad zerstören. Da mal. 听下命令。预备就绪。好的。 Meine Flammenwerfer sind da. Bumm. Zum Angriff. Immer die Klorschuh, oder? Geht ja schön. Die horcht ein bisschen, gell? Geht doch. Das Ding brennt wie Zunder. Was ist das? Kapitän, dieser Ort würde sich für eine Handelsroute eignen. Wir müssen unseren Arbeitern die richtigen Materialien für die Aufgabe geben. Eine Handelsroute, kommt sofort. Captain Huang. Basteln. Meisterloser Samurai, dieser Sack. So, wie schaut's aus? 什么？ Der eine da, gell? Der geht einmal zum Holzklopfer. 伐木工。 Da muss was passieren. 是的。 Ach so, den möcht ich auch noch haben. Na gut. 预备就绪。 Männer bei Fuß, hinter dir. 出发。遵命。 Liegen noch Feinde auf dem Weg? Nee, oder? Waffen, oder? Hau die Waffen weg jetzt. 是的。听下命令。出发。 Dann schaut er mal bergen. Ja, Ankerfaust, oder der? 攻击。 Das drum reißen wir ab. Ja, ich glaub, dann haben wir's, oder? Die Ming-Armee. Aha. So, wie schaut's aus? 是的。 Der Lao Chen, der kann das nicht. Der kann das. Ein Profibastler. Eine Dschunke, brauchen wir die? Ja, nicht, oder? Bruder, passt das? Die Piraten überfallen nicht nur unsere Schiffe, sie entführen auch noch die Arbeiter. Wir können das Flaggschiff nur mit allen fertigstellen. Kapitän! Der Schiffsbau kommt gut voran. Du musst den Rohstoffnachschub am Laufen halten. Pass auf, zerdroschen. Der Rohstoff, wo ist der? 出发。 Greifen die da oben an, oder wie? 好的。出发。 Wo machen wir da? Ich bin gekommen, dann bin ich willig. 什么？ Pass auf, Chefin, du baust mir noch ein Dorf. 建筑工。 准备好了，建筑工。 Dazu. Wobei, genug Klopfer. Ein Holz brauchen wir. Oder einen Aufstieg kannt ich aa mache. Bei Bedarf. Brauch ich den? 请下命令。 Baulimit, sechs Stück. 什么？是的。伐木工。 是的。 Palamon, wie schaut das da rum? Hat das im Raffa gflickt? Ich schon, gell? 出发。 Die fünf Hamperer, überall. 跟进。 Mit Pikenier und Flammenwerfer, da geht das schon. Geht das? 开山。是的。 Die brot einfach wickert. So, meine Schiffsbauer. Ans Werk. 好的。 Die da drüben nemm ich gleich mit. Den triff ich oba. Keschik, mir wurscht, wer das is. 开山。是的。 Den schlon mer gern blau. 跟进。 Vom dummen Affentempel, schön. 开山。是的。开山。 Der Affentempel. Danke, Kapitän. Die Piraten sind in einem Dorf östlich von hier. Vertreibt sie, sonst wird unsere Arbeit nie enden. Weg das, der Affen muss broten. Da schmeckt es am besten. Also en Tierfreund hammer nit, oder? 遵命。 Überhaupt nit. Die Piraten. Aha, da hausen se. Was haben da für en Turm? En Kloster. 出发。 Pass auf, en Kloster. 是的。 Kann ich damit meine Einheiten heilen? Kann das sein? 建筑工。 Bau ma en Kloster. 准备。 Ein bissel angeschlagen, oder? Hätt ich gesagt. En Kirschgarten hab ich gar nit. Na gut. Oh, ich kennt ma. 600 Münzen. Schick Summe. 什么？ Warte, gehen wir doch. 是的。 Da kommt gleich die Kohle. 请下命。出发。 Aber einen Heiler hammer nit, oder? Komisches Kloster, schön, kann grad Banditen ausbilden. 准备好了。 Der Aufstieg. Gönn ich mir den? Warte mal. Drei Mandschus. Brauchen wir die? Schick se mit, du. Mütze, wie schaut denn aus? Geben die mal. Pass auf, sieh da. Münzquelle, geh mal da. 遵命。 Hinten bei den Samurai, das ist ganz gut. Bau dir ein Konsulat. Hammer schon, oder? Wird das abgeschlossen? Ich hab vorausgeplant. 是的，好的。 Weil auf die Schwettel da verschwindet das schon, oder? 预备就绪。 So, er kriegt die Münzen präsentiert, gell, und kann sammeln wie ein Dammischer. Sie klopfen da hinten. So, dann gönnen mer noch paar Einheiten, oder? Hätt ich gesacht. Ja, bitte, was gibt's denn do hier? Sin des sechs Einheiten, kann des sei? Drei Bogenschützen und drei Pikeniere. Sehn mer glei. Okay, praktisch. 准备就绪。 Pass auf, Nachladung. 是的。 So, Münzen kemmen, er sammelt. Sie klopfen do drüben. Holz hammer aa, gell? Wollen mer kennen angreifen, hätt ich gesacht. 准备就绪。遵命。请下命令。 Wobei, geht des mit? 是的，出发。是的。 Da drüben gibt's eine Massenschlägerei. 出发。 Der Makan. Aufrüsten. Könnte sei, dass nebenbei Telegram pfeift. Kummt mer so vor. 请下命令。 Wer is des da? Freunde! 攻击！ Schluss mit der Schlachterei. Hopp, geh. Die dät uns fressen. Mögen sie ja nur auf. Komm, rauf rei. So, das war jetzt mein Flammenwerfer, der is in Flammen aufgegangen. Kommt da was? Nein. 准备好了。 Pass auf, Kumpel. Aufstieg. Porzellanturm. Erzeugt Rohstoffe. Aha. Schiffsladung sechs Jünger. Die Weiße Pagode. Der Sommerpalast. Die Bannerarmeen. Fliegende Krähen. Wo soll das sein? Ja, ich nemm mal. Rohstoffe, die brauchst du immer. Pause. 建筑工。 Alter, mein Flammenwerfer. Erstaunlicherweise verschwunden, gell? 请下命令。 Die Tiger da, hau ich die weg, oder wie? 开战。 Der Schlucks. Die kriegen wir schon klar, oder? Diese Mistviecher. Vor dem Hinterstehen. Komm gleich. Mit dem Tiger da schlagen. Warte, wie schaut's denn aus? 请下命令。好的。 Da rollt der Flammenwerfer. Ihr nagelt noch. Ich produzier ein bissel noch, gell? Damit wir ein bissel was auf Reserve haben. Okay, Mann. Bumm, wir greifen an. Vor der Haustür steh ich schon. 攻击。Probleme, geh doch. Retour. Ja, ich mag nicht, oder? So, der Porzellanturm steht. Der Turm liegt. 请下命令。 Bitte, mach bloß. Rein un. Wahrscheinlich nimmer, aber ich brauch ihn trotzdem. 请下命令。 出发。 Das Türmchen muss weg. 是的。 Wobei. 好的。 Mister Pacific. 出发。 攻击。 是的。 Mir doch lieber den Brocken. 攻击。 开山。 Alle Mann auf den Turm. Und? Der Turm ist voll. Und jetzt voll die Kaserne, gell? Damit er nix mehr produzieren kann. Vorbei, hau drauf. Wenn die voll, gut is sie. Ja, da hinten, ja. Wer sehr viel mit der Schlung geht. Da erinnert, was geht denn da? Einheiten? Moment. Drei hilft wahrscheinlich nimmer, aber is ja wurscht. Komischer Auto. Kommt dann voll, passt. Ich bin beeindruckt, Kapitän. Du erledigst Piraten wie ein alter Seemann. Es macht mir keine Freude. Komm, wir müssen die Flotte fertigstellen und in See stechen.